Dahlie überwintern Mit ihren prächtigen Blüten in den verschiedensten Farben und Formen sind Dahlien ein echter Blickfang in jedem Garten. Die in Mexiko beheimatete Blume ist jedoch nicht frosthart. Damit ihre Dahlie auch im nächsten Sommer wieder farbenfroh gedeiht, muss sie richtig überwintern. Schneiden Sie zunächst die verwelkten Blätter und Stiele mit einer Gartenschere auf Bodenhöhe ab. Graben Sie dann die Wurzelknollen der Dahlie vorsichtig aus und befreien Sie sie von überschüssiger Erde. Haken Sie die zurückbleibende freie Stelle im Garten über und wiederholen Sie den Vorgang bei der nächsten Dahlie. Zuerst wird das Welkelauf zurückgeschnitten, dann werden die Knollen ausgegraben. Lagern Sie die Dahlien den Winter über möglichst an einem dunklen, trockenen Ort im Haus, bei einer Temperatur von ca. 5 Grad Celsius. Im Frühjahr nach dem letzten Frost können Sie sie wieder an einem sonnigen Plätzchen im Garten einpflanzen.